Dieses Audioprogramm beinhaltet Affirmationen für Reichtum, Geld und Wohlstand. Die Affirmationen wurden speziell für den Schlaf konzipiert, wodurch sie sich noch leichter in deinem Unterbewusstsein verinnerlichen. Höre die Affirmationen zum Einschlafen und lasse sie, wenn du magst, über Nacht laufen. Die folgenden Glaubenssätze haben starke Auswirkungen auf die Art und Weise, wie wir Reichtum in unserem Leben wahrnehmen und anziehen. Wenn du sie jeden Tag wiederholst, werden diese Veränderungen größer und manifestieren sich in deinem alltäglichen Handeln. Durch das wiederholte Anhören wirst du stetig und spürbar Veränderungen bemerken. Über 90 Prozent unseres alltäglichen Bewusstseins entsteht in dem Teil unseres Gehirns, den wir nicht aktiv kontrollieren. Genau hier greift die Kraft hinter Affirmationen. Sie bekräftigen unser Denken und stellen die Weichen, um die Dinge anzuziehen, die wir wirklich wollen. Du musst nicht ganz genau zuhören und kannst ruhig schlafen. Es gibt keinen Grund, die Affirmationen aktiv zu überdenken. Ich habe Millionen Möglichkeiten, Geld zu empfangen. Das Universum sorgt frei für alle meine Bedürfnisse. Ich habe immer genug Geld, um meine Bedürfnisse zu befriedigen. Mein Leben ist gefüllt mit Reichtum und Wohlstand. Ich bin wohlhabend. Ich habe immer das, was ich zum jetzigen Zeitpunkt brauche. Ich liebe es, Geld zu haben. Es ist genug für alle da. Ich schaffe mir bewusst meine eigene Realität voller Reichtum. Der Wert meines Geldes wächst ständig und stetig. Ich wähle den Reichtum und Wohlstand. Ich erlaube dem Universum, mich mit großem Reichtum zu segnen. Ich liebe das Geld und das Geld liebt mich. Die Welt ist im Überfluss, voll von allem. Ich bin ein Teil des Universums und das Universum segnet mich mit Überfluss. Gelegenheiten, Geld zu erlangen, fließen mir mit Leichtigkeit zu. Ich stelle jetzt die Weichen für ein glückliches und erfolgreiches Leben. Ich führe ein Leben voller Wohlstand. In meinem Geist wurde ich als Multimillionär geboren. Es ist mein Schicksal, Reichtum und Überfluss zu leben. Ich verdiene und begrüße den finanziellen Wohlstand in meinem Leben. Je mehr ich gebe, desto mehr bekomme ich. Je mehr ich empfange, desto mehr bekomme ich. Und desto mehr gebe ich. Ich ziehe Geld aus den verschiedensten Quellen zu mir. Ich bin ein Magnet für Geld und Wohlstand. Ich liebe mich für meinen Reichtum und teile ihn mit allen, die ich liebe. Ich erlaube mir ein Leben in Fülle und Freude. Reichtum zirkuliert in meinem Leben. Reichtum kommt auf wundersame Weise zu mir. Das Universum beliefert mich auf unerwartete Wege mit Geld. Ich bin ein Geldmagnet. Ich bin ein Magnet des Geldes. Ich kann mich wirklich glücklich schätzen. Es ist mein Lebensrecht, reich zu sein. Es ist mein Lebensrecht, reich zu sein. Reichtum kommt aus vielen und vitalen Quellen zu mir. Ich lächle jeden Tag und freue mich über meinen stetigen Reichtum. Reichtum erfüllt mich sowohl materiell als auch spirituell. Ich gebe die positiven Gefühle meines Reichtums an alles und jeden weiter. Ich bin glücklich, weil ich mir erlaube, den Reichtum anzuziehen. Geld schafft positive Auswirkungen in meinem Leben. Ich habe immer genug Geld, um meine Bedürfnisse zu befriedigen. Ich verwalte mein Geld mit Bedacht. Alle Dinge, die ich suche, suchen jetzt nach mir. Ich bin empfänglich für die wundervollen Geschenke des Geldes. Ich bin sicher und habe einen Überfluss an Wohlstand. Der Wohlstand wird von mir angezogen. Ich sehe überall um mich herum Möglichkeiten, Wohlstand zu vermehren und zu leben. Jeden Tag verdiene ich mehr und mehr Geld. Ich erlaube dem Universum, mich mit Reichtum und Überfluss zu segnen. Ich bin bereit, mehr als nur einen Weg zu gehen, um die Menge an Geld in meinem Leben zu vermehren. Wohlstand ist Leichtigkeit, Reichtum ist spielerisch und harmonisch. Mit jedem Tag wird mir bewusst, dass Reichtum einfacher zu erlangen ist. Wohlstand und Harmonie regieren meine Welt. Je mehr ich das Leben genieße, desto mehr Geld verdiene ich. Mein Geldbeutel quillt über mit Geld. Ich bin erfolgreich in allem, was ich tue. Ich bin reich und erfüllt mit positiven Gefühlen, die über das Materielle hinausgehen. Geld kommt mühelos zu mir, sogar während ich schlafe. Ich bin dankbar für das, was ich bereits habe und für alles, was ich jetzt erhalte. Ich bekomme Geld, denn es ist mehr als genug für alle da im großzügigen Universum. Meine positiven Geldgedanken werden wahr. Ich begrüße die Urquelle meines Reichtums. Ich bin ein liebevoller, großzügiger und wohlhabender Mensch. Ich freue mich, dass ich in jeder Hinsicht erfolgreich und wohlhabend bin. Ich wurde geboren, um wohlhabend zu sein. Ich gebe und sende die Schwingung des Habens aus. Mein Reichtum erlaubt mir, mehr Liebe zu schenken. Ich ziehe das Geld an. Geld und Liebe sind meine stetigen Begleiter. Dank meinem unendlichen Reichtum bin ich ein herzlicher und großzügiger Mensch. Ich empfange den Reichtum, den mir mein Leben bietet. Ich bin von Reichtum umgeben und gesegnet. Meine Taschen sind voller Geld. Ich bin der Herrscher über mein Reichtum. Ich habe die Kontrolle über meinen Wohlstand. Wohlstand. Ich bin Wohlstand. Ich bin reich und gesund. Ich bin glücklich, weil Geld in immer größeren Mengen von vielen Quellen zu mir strömt. Geld anzuziehen ist kinderleicht. Ich lege den Hebel um, der das Geld jeden Tag empfänglicher macht. Ich leiste mir alles, was ich haben möchte, denn ich bin Überfluss. Ich bin immer zur richtigen Zeit am richtigen Ort. Ich erkenne die Chancen. Ich lasse meine Ströme des Einkommens wachsen. Ich erlaube mir, Geld zu haben und die guten Dinge im Leben zu genießen. Das Leben segnet mich mit Geld. Die Welt ist im Überfluss und voller Freude und Wohlstand. Ich bin Herr über mein Reichtum. Ich bin offen und bereit, Reichtum in all seinen Formen zu empfangen. Ich verdiene den Überfluss in meinem Leben. Ich bin großzügig und helfe anderen mit meinem Reichtum. Ich bin ein reiches Kind eines liebevollen Universums. In jedem Bereich meines Lebens ist der Wohlstand lebendig. Ich bin anziehend für Geld und es ist anziehend für mich. Geld ist in solch einem Überfluss vorhanden, dass ich es nicht nur ausgebe. Ich habe die Macht, Geld anzuziehen. Ich bin der Überfluss in Person. Ich bin reich. Ich heiße Geld in meinem Leben willkommen. Ich konzentriere mich darauf, reich zu werden. Ich ziehe den Wohlstand absolut an. Ich sehe überall Überfluss. Geld kommt auf wundersame Weise zu mir. Ich bin offen für die besten Dinge im Leben. Ich habe eine positive Einstellung zu Geld. Ich weiß, dass die Kontinuität mein Weg am Erfolg ist. Ich bleibe an den Sachen dran. Ich bin aufgeweckt und voller Energie in meinem Leben. Ich gehe offen auf die wundervollen Chancen zu. Ich habe grenzenlosen Wohlstand. Ich muss die Gesetze des Reichtums nicht unbedingt verstehen. Ich genieße und akzeptiere mein Schicksal. Alles und jeder erfüllt mich jetzt mit Wohlstand. Ich habe Glück. Ich habe viel Reichtum. Ich weiß, dass sich alles ausgleicht. Ich bin entschlossen, Gutes in die Welt zu senden. Auf diese Weise weiß ich, dass ich Gutes zurück in mein Leben bekomme. Ich erhalte jetzt Geld. Geld kommt über erwartete und unerwartete Ströme zu mir. Ich ziehe das Geld an. Je öfter ich diese Affirmationen höre, desto reicher werde ich. Mein Einkommen wird immer größer und größer. Mir steht mehr als genug Geld zum Ausgeben, Teilen und Anlegen zur Verfügung. Ich lasse das Geld für mich arbeiten. Ich liebe mein glückliches Leben im Überfluss und Wohlstand. Ich ziehe alles zu mir, ganz einfach und ohne Anstrengung. Ich habe es verdient, in Wohlstand zu leben. Ich führe ein einfaches Leben. Ich erlaube mir, die guten Dinge im Leben zu haben. Und ich genieße meinen Reichtum. Wohlstand ist mein Geburtsrecht. Ich kann mit großen Geldsummen umgehen. Das Universum liefert mir ständig Geld. Das Geld fließt in Strömen des Überflusses zu mir. Geld wird ständig von mir angezogen. Ich bin ein Magnet für Geld. Reichtum und Wohlstand zirkulieren in meinem Leben. Ich empfange jetzt glücklich Geld. Ich bin jetzt frei, die Dinge zu tun, die ich liebe. Ich bin ein Multimillionär. Ich habe jede Menge Geld auf meinem Konto und es geht mir finanziell prächtig. Geld fließt mir leicht zu. Ich werde beim Geldverdienen voll unterstützt durch das, was ich gerne tue. Ich bin in Frieden damit, reich zu sein. Das Universum sorgt frei für alle meine Bedürfnisse. Ich schaffe mir bewusst meine eigene Realität voller Reichtum. Ich habe immer genug Geld, um meine Bedürfnisse zu befriedigen. Ich bin wohlhabend. Ich habe Millionen Möglichkeiten, Geld zu empfangen. Der Wert meines Geldes wächst ständig und stetig. Mein Leben ist gefüllt mit Reichtum und Wohlstand. Ich liebe es, Geld zu haben. Es ist genug für alle da. Ich habe immer das, was ich zum jetzigen Zeitpunkt brauche. Ich erlaube dem Universum, mich mit großem Reichtum zu segnen. Ich wähle den Reichtum und Wohlstand. Ich bin ein Teil des Universums und das Universum segnet mich mit Überfluss. Ich liebe das Geld und das Geld liebt mich. Die Welt ist im Überfluss, voll von allem. Gelegenheiten, Geld zu erlangen, fließen mir mit Leichtigkeit zu. Ich führe ein Leben voller Wohlstand. Ich stelle jetzt die Weichen für ein glückliches und erfolgreiches Leben. Es ist mein Schicksal, Reichtum und Überfluss zu leben. Reichtum zirkuliert in meinem Leben. In meinem Geist wurde ich als Multimillionär geboren. Ich gebe die positiven Gefühle meines Reichtums an alles und jeden weiter. Reichtum kommt aus vielen und vitalen Quellen zu mir. Geld kommt auf neuen und unerwarteten Wegen zu mir. Ich verdiene und begrüße den finanziellen Wohlstand in meinem Leben. Alles und jeder erfüllt mich mit Wohlstand. Reichtum erfüllt mich sowohl materiell als auch spirituell. Ich bin ein Magnet für Geld und Wohlstand. Ich lächle jeden Tag und freue mich über meinen stetigen Reichtum. Das Universum beliefert mich auf unerwartete Wege mit Geld. Ich ziehe Geld aus den verschiedensten Quellen zu mir. Es ist mein Lebensrecht, reich zu sein. Es ist mein Lebensrecht, reich zu sein. Ich erlaube mir ein Leben in Fülle und Freude. Ich liebe mich für meinen Reichtum und teile ihn mit allen, die ich liebe. Ich bin ein Geldmagnet. Ich bin ein Geldmagnet. Ich bin ein Magnet des Geldes. Ich kann mich wirklich glücklich schätzen. Reichtum kommt auf wundersame Weise zu mir. Ich ziehe das Geld an. Geld und Liebe sind meine stetigen Begleiter. Ich bin erfolgreich in allem, was ich tue. Geld kommt mühelos zu mir, sogar während ich schlafe. Ich bin ein liebevoller, großzügiger und wohlhabender Mensch. Je mehr ich das Leben genieße, desto mehr Geld verdiene ich. Ich bin reich und erfüllt mit positiven Gefühlen, die über das Materielle hinausgehen. Mein Geldbeutel quillt über mit Geld. Ich bekomme Geld, denn es ist mehr als genug für alle da, im großzügigen Universum. Ich bin dankbar für das, was ich bereits habe und für alles, was ich jetzt erhalte. Mein Reichtum erlaubt mir, mehr Liebe zu schenken. Ich gebe und sende die Schwingung des Habens aus. Ich wurde geboren, um wohlhabend zu sein. Ich begrüße die Urquelle meines Reichtums. Ich freue mich, dass ich in jeder Hinsicht erfolgreich und wohlhabend bin. Meine positiven Geldgedanken werden wahr. Ich verwalte mein Geld mit Bedacht. Geld schafft positive Auswirkungen in meinem Leben. Ich bin sicher und habe einen Überfluss an Wohlstand. Ich bin glücklich, weil ich mir erlaube, den Reichtum anzuziehen. Alle Dinge, die ich suche, suchen jetzt nach mir. Ich habe immer genug Geld, um meine Bedürfnisse zu befriedigen. Ich sehe überall um mich herum Möglichkeiten, Wohlstand zu vermehren und zu leben. Ich bin empfänglich für die wundervollen Geschenke des Geldes. Ich erlaube dem Universum, mich mit Reichtum und Überfluss zu segnen. Der Wohlstand wird von mir angezogen. Mit jedem Tag wird mir bewusst, dass Reichtum einfacher zu erlangen ist. Jeden Tag verdiene ich mehr und mehr Geld. Wohlstand und Harmonie regieren meine Welt. Wohlstand ist Leichtigkeit. Wohlstand ist Leichtigkeit. Reichtum ist spielerisch und harmonisch. Ich bin bereit, mehr als nur einen Weg zu gehen, um die Menge an Geld in meinem Leben zu vermehren. Dank meinem unendlichen Reichtum bin ich ein herzlicher und großzügiger Mensch. Ich bin immer zur richtigen Zeit am richtigen Ort. Ich erkenne die Chancen. Die Welt ist im Überfluss und voller Freude und Wohlstand. Das Leben segnet mich mit Geld. Ich bin offen und bereit, Reichtum in all seinen Formen zu empfangen. Ich bin Herr über mein Reichtum. Ich bin großzügig und helfe anderen mit meinem Reichtum. Ich verdiene den Überfluss in meinem Leben. In jedem Bereich meines Lebens ist der Wohlstand lebendig. Ich bin ein reiches Kind eines liebevollen Universums. Ich habe die Macht, Geld anzuziehen. Geld ist in solch einem Überfluss vorhanden, dass ich es nicht nur ausgebe. Ich bin reich. Ich heiße Geld in meinem Leben willkommen. Ich bin anziehend für Geld und es ist anziehend für mich. Ich konzentriere mich darauf, reich zu werden. Ich bin der Überfluss in Person. Ich sehe überall Überfluss. Geld kommt auf wundersame Weise zu mir. Ich ziehe den Wohlstand absolut an. Ich habe eine positive Einstellung zu Geld. Ich bin offen für die besten Dinge im Leben. Ich leiste mir alles, was ich haben möchte, denn ich bin Überfluss. Ich bin von Reichtum umgeben und gesegnet. Ich empfange den Reichtum, den mir mein Leben bietet. Ich erlaube mir, Geld zu haben und die guten Dinge im Leben zu genießen. Ich lasse meine Ströme des Einkommens wachsen. Ich lege den Hebel um, der das Geld jeden Tag empfänglicher macht. Geld anzuziehen ist kinderleicht. Ich bin glücklich, weil Geld in immer größeren Mengen von vielen Quellen zu mir strömt. Ich bin reich und gesund. Ich bin der Herrscher über mein Reichtum. Ich habe die Kontrolle über meinen Wohlstand. Wohlstand. Ich bin Wohlstand. Meine Taschen sind voller Geld. Ich bin in Frieden damit, reich zu sein. Ich werde beim Geldverdienen voll unterstützt durch das, was ich gerne tue. Geld fließt mir leicht zu. Ich habe jede Menge Geld auf meinem Konto und es geht mir finanziell prächtig. Ich bin ein Multimillionär. Ich bin jetzt frei, die Dinge zu tun, die ich liebe. Ich empfange jetzt glücklich Geld. Reichtum und Wohlstand zirkulieren in meinem Leben. Geld wird ständig von mir angezogen. Ich bin ein Magnet für Geld. Das Geld fließt in Strömen des Überflusses zu mir. Das Universum liefert mir ständig Geld. Ich kann mit großen Geldsummen umgehen. Wohlstand ist mein Geburtsrecht. Ich erlaube mir, die guten Dinge im Leben zu haben. Und ich genieße meinen Reichtum. Ich führe ein einfaches Leben. Ich habe grenzenlosen Wohlstand. Ich gehe offen auf die wundervollen Chancen zu. Ich bin aufgeweckt und voller Energie in meinem Leben. Ich erhalte jetzt Geld. Ich liebe mein glückliches Leben im Überfluss und Wohlstand. Alles und jeder erfüllt mich jetzt mit Wohlstand. Ich muss die Gesetze des Reichtums nicht unbedingt verstehen. Ich genieße und akzeptiere mein Schicksal. Ich weiß, dass die Kontinuität mein Weg am Erfolg ist. Ich bleibe an den Sachen dran. Ich weiß, dass sich alles ausgleicht. Ich bin entschlossen, Gutes in die Welt zu senden. Auf diese Weise weiß ich, dass ich Gutes zurück in mein Leben bekomme. Geld kommt über erwartete und unerwartete Ströme zu mir. Je öfter ich diese Affirmationen höre, desto reicher werde ich. Mein Einkommen wird immer größer und größer. Ich lasse das Geld für mich arbeiten. Ich ziehe das Geld an. Ich habe Glück. Ich habe viel Reichtum. Ich habe es verdient, in Wohlstand zu leben. Ich ziehe alles zu mir, ganz einfach und ohne Anstrengung. mir steht mehr als genug Geld zum Ausgeben, Teilen und Anlegen zur Verfügung. Ich habe Millionen Möglichkeiten, Geld zu empfangen. Das Universum sorgt frei für alle meine Bedürfnisse. Ich habe immer genug Geld, um meine Bedürfnisse zu befriedigen. Mein Leben ist gefüllt mit Reichtum und Wohlstand. Ich bin wohlhabend. Ich habe immer das, was ich zum jetzigen Zeitpunkt brauche. Ich liebe es, Geld zu haben. Ich liebe es, Geld zu haben. Es ist genug für alle da. Ich schaffe mir bewusst meine eigene Realität voller Reichtum. Der Wert meines Geldes wächst ständig und stetig. Ich wähle den Reichtum und Wohlstand. Ich erlaube dem Universum, mich mit großem Reichtum zu segnen. Ich liebe das Geld und das Geld liebt mich. Die Welt ist im Überfluss, voll von allem. Ich bin ein Teil des Universums und das Universum segnet mich mit Überfluss. Gelegenheiten, Geld zu erlangen, fließen mir mit Leichtigkeit zu. Ich stelle jetzt die Weichen für ein glückliches und erfolgreiches Leben. Ich führe ein Leben voller Wohlstand. In meinem Geist wurde ich als Multimillionär geboren. Es ist mein Schicksal, Reichtum und Überfluss zu leben. Ich verdiene und begrüße den finanziellen Wohlstand in meinem Leben. Je mehr ich gebe, desto mehr bekomme ich. Je mehr ich empfange, desto mehr bekomme ich. Und desto mehr gebe ich. Ich ziehe Geld aus den verschiedensten Quellen zu mir. Ich bin ein Magnet für Geld und Wohlstand. Ich liebe mich für meinen Reichtum und teile ihn mit allen, die ich liebe. Ich erlaube mir ein Leben in Fülle und Freude. Reichtum zirkuliert in meinem Leben. Reichtum kommt auf wundersame Weise zu mir. Das Universum beliefert mich auf unerwartete Wege mit Geld. Ich bin ein Geldmagnet. Ich bin ein Magnet des Geldes. Ich kann mich wirklich glücklich schätzen. Es ist mein Lebensrecht, reich zu sein. Alles und jeder erfüllt mich mit Wohlstand. Geld kommt auf neuen und unerwarteten Wegen zu mir. Reichtum kommt aus vielen und vitalen Quellen zu mir. Ich lächle jeden Tag und freue mich über meinen stetigen Reichtum. Reichtum erfüllt mich sowohl materiell als auch spirituell. Ich gebe die positiven Gefühle meines Reichtums an alles und jeden weiter. Ich bin glücklich, weil ich mir erlaube, den Reichtum anzuziehen. Geld schafft positive Auswirkungen in meinem Leben. Ich habe immer genug Geld, um meine Bedürfnisse zu befriedigen. Ich verwalte mein Geld mit Bedacht. Alle Dinge, die ich suche, suchen jetzt nach mir. Ich bin empfänglich für die wundervollen Geschenke des Geldes. Ich bin sicher und habe einen Überfluss an Wohlstand. Der Wohlstand wird von mir angezogen. Ich sehe überall um mich herum Möglichkeiten, Wohlstand zu vermehren und zu leben. Jeden Tag verdiene ich mehr und mehr Geld. Ich erlaube dem Universum, mich mit Reichtum und Überfluss zu segnen. Ich bin bereit, mehr als nur einen Weg zu gehen, um die Menge an Geld in meinem Leben zu vermehren. Wohlstand ist Leichtigkeit, Reichtum ist spielerisch und harmonisch. Mit jedem Tag wird mir bewusst, dass Reichtum einfacher zu erlangen ist. Wohlstand und Harmonie regieren meine Welt. Je mehr ich das Leben genieße, desto mehr Geld verdiene ich. Mein Geldbeutel quillt über mit Geld. Ich bin erfolgreich in allem, was ich tue. Ich bin reich und erfüllt mit positiven Gefühlen, die über das Materielle hinausgehen. Geld kommt mühelos zu mir, sogar während ich schlafe. Ich bin dankbar für das, was ich bereits habe und für alles, was ich jetzt erhalte. Ich bekomme Geld, denn es ist mehr als genug für alle da, im großzügigen Universum. Meine positiven Geldgedanken werden wahr. Ich begrüße die Urquelle meines Reichtums. Ich bin ein liebevoller, großzügiger und wohlhabender Mensch. Ich freue mich, dass ich in jeder Hinsicht erfolgreich und wohlhabend bin. Ich wurde geboren, um wohlhabend zu sein. Ich gebe und sende die Schwingung des Habens aus. Mein Reichtum erlaubt mir, mehr Liebe zu schenken. Ich ziehe das Geld an. Geld und Liebe sind meine stetigen Begleiter. Dank meinem unendlichen Reichtum bin ich ein herzlicher und großzügiger Mensch. Ich empfange den Reichtum, den mir mein Leben bietet. Ich bin von Reichtum umgeben und gesegnet. Meine Taschen sind voller Geld. Ich bin der Herrscher über mein Reichtum. Ich habe die Kontrolle über meinen Wohlstand. Ich bin Wohlstand. Ich bin reich und gesund. Ich bin glücklich, weil Geld in immer größeren Mengen von vielen Quellen zu mir strömt. Geld anzuziehen ist kinderleicht. Ich lege den Hebel um, der das Geld jeden Tag empfänglicher macht. Ich leiste mir alles, was ich haben möchte, denn ich bin Überfluss. Ich bin immer zur richtigen Zeit am richtigen Ort. Ich erkenne die Chancen. Ich lasse meine Ströme des Einkommens wachsen. Ich erlaube mir, Geld zu haben und die guten Dinge im Leben zu genießen. Das Leben segnet mich mit Geld. Die Welt ist im Überfluss und voller Freude und Wohlstand. Ich bin Herr über mein Reichtum. Ich bin offen und bereit, Reichtum in all seinen Formen zu empfangen. Ich verdiene den Überfluss in meinem Leben. Ich bin großzügig und helfe anderen mit meinem Reichtum. Ich bin ein reiches Kind eines liebevollen Universums. In jedem Bereich meines Lebens ist der Wohlstand lebendig. Ich bin anziehend für Geld und es ist anziehend für mich. Geld ist in solch einem Überfluss vorhanden, dass ich es nicht nur ausgebe. Ich habe die Macht, Geld anzuziehen. Ich bin der Überfluss in Person. Ich bin reich. Ich heiße Geld in meinem Leben willkommen. Ich konzentriere mich darauf, reich zu werden. Ich ziehe den Wohlstand absolut an. Ich sehe überall Überfluss. Geld kommt auf wundersame Weise zu mir. Ich bin offen für die besten Dinge im Leben. Ich habe eine positive Einstellung zu Geld. Ich weiß, dass die Kontinuität mein Weg am Erfolg ist. Ich bleibe an den Sachen dran. Ich bin aufgeweckt und voller Energie in meinem Leben. Ich gehe offen auf die wundervollen Chancen zu. Ich habe grenzenlosen Wohlstand. Ich muss die Gesetze des Reichtums nicht unbedingt verstehen. Ich genieße und akzeptiere mein Schicksal. Alles und jeder erfüllt mich jetzt mit Wohlstand. Ich habe Glück. Ich habe viel Reichtum. Ich weiß, dass sich alles ausgleicht. Ich bin entschlossen, Gutes in die Welt zu senden. Auf diese Weise weiß ich, dass ich Gutes zurück in mein Leben bekomme. Ich erhalte jetzt Geld. Geld kommt über erwartete und unerwartete Ströme zu mir. Ich ziehe das Geld an. Je öfter ich diese Affirmationen höre, desto reicher werde ich. Mein Einkommen wird immer größer und größer. Mir steht mehr als genug Geld zum Ausgeben, Teilen und Anlegen zur Verfügung. Ich lasse das Geld für mich arbeiten. Ich liebe mein glückliches Leben im Überfluss und Wohlstand. Ich ziehe alles zu mir, ganz einfach und ohne Anstrengung. Ich habe es verdient, in Wohlstand zu leben. Ich führe ein einfaches Leben. Ich erlaube mir, die guten Dinge im Leben zu haben. Und ich genieße meinen Reichtum. Wohlstand ist mein Geburtsrecht. Ich kann mit großen Geldsummen umgehen. Das Universum liefert mir ständig Geld. Das Geld fließt in Strömen des Überflusses zu mir. Geld wird ständig von mir angezogen. Ich bin ein Magnet für Geld. Reichtum und Wohlstand zirkulieren in meinem Leben. Ich empfange jetzt glücklich Geld. Ich bin jetzt frei, die Dinge zu tun, die ich liebe. Ich bin ein Multimillionär. Ich habe jede Menge Geld auf meinem Konto. Und es geht mir finanziell prächtig. Geld fließt mir leicht zu. Ich werde beim Geldverdienen voll unterstützt durch das, was ich gerne tue. Ich bin in Frieden damit, reich zu sein. Ich habe Millionen Möglichkeiten, Geld zu empfangen. Ich habe Millionen Möglichkeiten, Geld zu empfangen. Ich habe meine Bedürfnisse. Ich habe immer genug Geld, um meine Bedürfnisse zu befriedigen. Mein Leben ist gefüllt mit Reichtum und Wohlstand. Ich bin wohlhabend. Ich habe immer das, was ich zum jetzigen Zeitpunkt brauche. Ich liebe es, Geld zu haben. Es ist genug für alle da. Ich schaffe mir bewusst meine eigene Realität voller Reichtum. Der Wert meines Geldes wächst ständig und stetig. Ich wähle den Reichtum und Wohlstand. Ich erlaube dem Universum, mich mit großem Reichtum zu segnen. Ich liebe das Geld und das Geld liebt mich. Die Welt ist im Überfluss, voll von allem. Ich bin ein Teil des Universums und das Universum segnet mich mit Überfluss. Gelegenheiten, Geld zu erlangen, fließen mir mit Leichtigkeit zu. Ich stelle jetzt die Weichen für ein glückliches und erfolgreiches Leben. Ich führe ein Leben voller Wohlstand. In meinem Geist wurde ich als Multimillionär geboren. Es ist mein Schicksal, Reichtum und Überfluss zu leben. Ich verdiene und begrüße den finanziellen Wohlstand in meinem Leben. Je mehr ich gebe, desto mehr bekomme ich. Je mehr ich empfange, desto mehr bekomme ich. Und desto mehr gebe ich. Ich ziehe Geld aus den verschiedensten Quellen zu mir. Ich bin ein Magnet für Geld und Wohlstand. Ich liebe mich für meinen Reichtum und teile ihn mit allen, die ich liebe. Ich erlaube mir ein Leben in Fülle und Freude. Reichtum zirkuliert in meinem Leben. Reichtum kommt auf wundersame Weise zu mir. Das Universum beliefert mich auf unerwartete Wege mit Geld. Ich bin ein Geldmagnet. Ich bin ein Magnet des Geldes. Ich kann mich wirklich glücklich schätzen. Es ist mein Lebensrecht, reich zu sein. Alles und jeder erfüllt mich mit Wohlstand. Geld kommt auf neuen und unerwarteten Wegen zu mir. Reichtum kommt aus vielen und vitalen Quellen zu mir. Ich lächle jeden Tag und freue mich über meinen stetigen Reichtum. Reichtum erfüllt mich sowohl materiell als auch spirituell. Ich gebe die positiven Gefühle meines Reichtums an alles und jeden weiter. Ich bin glücklich, weil ich mir erlaube, den Reichtum anzuziehen. Geld schafft positive Auswirkungen in meinem Leben. Ich habe immer genug Geld, um meine Bedürfnisse zu befriedigen. Ich verwalte mein Geld mit Bedacht. Alle Dinge, die ich suche, suchen jetzt nach mir. Ich bin empfänglich für die wundervollen Geschenke des Geldes. Ich bin sicher und habe einen Überfluss an Wohlstand. Der Wohlstand wird von mir angezogen. Ich sehe überall um mich herum Möglichkeiten, Wohlstand zu vermehren und zu leben. Jeden Tag verdiene ich mehr und mehr Geld. Ich erlaube dem Universum, mich mit Reichtum und Überfluss zu segnen. Ich bin bereit, mehr als nur einen Weg zu gehen, um die Menge an Geld in meinem Leben zu vermehren. Wohlstand ist Leichtigkeit. Reichtum ist spielerisch und harmonisch. Mit jedem Tag wird mir bewusst, dass Reichtum einfacher zu erlangen ist. Wohlstand und Harmonie regieren meine Welt. Je mehr ich das Leben genieße, desto mehr Geld verdiene ich. Mein Geldbeutel quillt über mit Geld. Ich bin erfolgreich in allem, was ich tue. Ich bin reich und erfüllt mit positiven Gefühlen, die über das Materielle hinausgehen. Geld kommt mühelos zu mir, sogar während ich schlafe. Ich bin dankbar für das, was ich bereits habe und für alles, was ich jetzt erhalte. Ich bekomme Geld, denn es ist mehr als genug für alle da, im großzügigen Universum. Meine positiven Geldgedanken werden wahr. Ich begrüße die Urquelle meines Reichtums. Ich bin ein liebevoller, großzügiger und wohlhabender Mensch. Ich freue mich, dass ich in jeder Hinsicht erfolgreich und wohlhabend bin. Ich wurde geboren, um wohlhabend zu sein. Ich gebe und sende die Schwingung des Habens aus. Mein Reichtum erlaubt mir, mehr Liebe zu schenken. Ich ziehe das Geld an. Geld und Liebe sind meine stetigen Begleiter. Dank meinem unendlichen Reichtum bin ich ein herzlicher und großzügiger Mensch. Ich empfange den Reichtum, den mir mein Leben bietet. Ich bin von Reichtum umgeben und gesegnet. Meine Taschen sind voller Geld. Ich bin der Herrscher über mein Reichtum. Ich habe die Kontrolle über meinen Wohlstand. Ich bin Wohlstand. Ich bin reich und gesund. Ich bin glücklich, weil Geld in immer größeren Mengen von vielen Quellen zu mir strömt. Geld anzuziehen ist kinderleicht. Ich lege den Hebel um, der das Geld jeden Tag empfänglicher macht. Ich leiste mir alles, was ich haben möchte, denn ich bin Überfluss. Ich bin immer zur richtigen Zeit am richtigen Ort. Ich erkenne die Chancen. Ich lasse meine Ströme des Einkommens wachsen. Ich erlaube mir, Geld zu haben und die guten Dinge im Leben zu genießen. Das Leben segnet mich mit Geld. Die Welt ist im Überfluss und voller Freude und Wohlstand. Ich bin Herr über mein Reichtum. Ich bin offen und bereit, Reichtum in all seinen Formen zu empfangen. Ich verdiene den Überfluss in meinem Leben. Ich bin großzügig und helfe anderen mit meinem Reichtum. Ich bin ein reiches Kind eines liebevollen Universums. In jedem Bereich meines Lebens ist der Wohlstand lebendig. Ich bin anziehend für Geld und es ist anziehend für mich. Geld ist in solch einem Überfluss vorhanden, dass ich es nicht nur ausgebe. Ich habe die Macht, Geld anzuziehen. Ich bin der Überfluss in Person. Ich bin reich. Ich heiße Geld in meinem Leben willkommen. Ich konzentriere mich darauf, reich zu werden. Ich ziehe den Wohlstand absolut an. Ich sehe überall Überfluss. Geld kommt auf wundersame Weise zu mir. Ich bin offen für die besten Dinge im Leben. Ich habe eine positive Einstellung zu Geld. Ich weiß, dass die Kontinuität mein Weg am Erfolg ist. Ich bleibe an den Sachen dran. Ich bin aufgeweckt und voller Energie in meinem Leben. Ich gehe offen auf die wundervollen Chancen zu. Ich habe grenzenlosen Wohlstand. Ich muss die Gesetze des Reichtums nicht unbedingt verstehen. Ich genieße und akzeptiere mein Schicksal. Alles und jeder erfüllt mich jetzt mit Wohlstand. Ich habe Glück. Ich habe viel Reichtum. Ich weiß, dass sich alles ausgleicht. Ich bin entschlossen, Gutes in die Welt zu senden. Auf diese Weise weiß ich, dass ich Gutes zurück in mein Leben bekomme. Ich erhalte jetzt Geld. Geld kommt über erwartete und unerwartete Ströme zu mir. Ich ziehe das Geld an. Je öfter ich diese Affirmationen höre, desto reicher werde ich. Mein Einkommen wird immer größer und größer. Mir steht mehr als genug Geld zum Ausgeben, Teilen und Anlegen zur Verfügung. Ich lasse das Geld für mich arbeiten. Ich liebe mein glückliches Leben im Überfluss und Wohlstand. Ich ziehe alles zu mir, ganz einfach und ohne Anstrengung. Ich habe es verdient, in Wohlstand zu leben. Ich führe ein einfaches Leben. Ich erlaube mir, die guten Dinge im Leben zu haben. Und ich genieße meinen Reichtum. Wohlstand ist mein Geburtsrecht. Ich kann mit großen Geldsummen umgehen. Das Universum liefert mir ständig Geld. Das Geld fließt in Strömen des Überflusses zu mir. Geld wird ständig von mir angezogen. Ich bin ein Magnet für Geld. Reichtum und Wohlstand zirkulieren in meinem Leben. Ich empfange jetzt glücklich Geld. Ich bin jetzt frei, die Dinge zu tun, die ich liebe. Ich bin ein Multimillionär. Ich habe jede Menge Geld auf meinem Konto. Und es geht mir finanziell prächtig. Geld fließt mir leicht zu. Ich werde beim Geldverdienen voll unterstützt durch das, was ich gerne tue. Ich bin in Frieden damit, reich zu sein. Das Universum sorgt frei für alle meine Bedürfnisse. Ich schaffe mir bewusst meine eigene Realität voller Reichtum. Ich habe immer genug Geld, um meine Bedürfnisse zu befriedigen. Ich bin wohlhabend. Ich habe Millionen Möglichkeiten, Geld zu empfangen. Der Wert meines Geldes wächst ständig und stetig. Mein Leben ist gefüllt mit Reichtum und Wohlstand. Ich liebe es, Geld zu haben. Ich liebe es, Geld zu haben. Es ist genug für alle da. Ich habe immer das, was ich zum jetzigen Zeitpunkt brauche. Ich erlaube dem Universum, mich mit großem Reichtum zu segnen. Ich wähle den Reichtum und Wohlstand. Ich bin ein Teil des Universums und das Universum segnet mich mit Überfluss. Ich liebe das Geld und das Geld liebt mich. Die Welt ist im Überfluss, voll von allem. Gelegenheiten, Geld zu erlangen, fließen mir mit Leichtigkeit zu. Ich führe ein Leben voller Wohlstand. Ich stelle jetzt die Weichen für ein glückliches und erfolgreiches Leben. Es ist mein Schicksal, Reichtum und Überfluss zu leben. Reichtum zirkuliert in meinem Leben. In meinem Geist wurde ich als Multimillionär geboren. Ich gebe die positiven Gefühle meines Reichtums an alles und jeden weiter. Reichtum kommt aus vielen und vitalen Quellen zu mir. Geld kommt auf neuen und unerwarteten Wegen zu mir. Ich verdiene und begrüße den finanziellen Wohlstand in meinem Leben. Alles und jeder erfüllt mich mit Wohlstand. Reichtum erfüllt mich sowohl materiell als auch spirituell. Ich bin ein Magnet für Geld und Wohlstand. Ich lächle jeden Tag und freue mich über meinen stetigen Reichtum. Das Universum beliefert mich auf unerwartete Wege mit Geld. Ich ziehe Geld aus den verschiedensten Quellen zu mir. Es ist mein Lebensrecht, reich zu sein. Ich erlaube mir ein Leben in Fülle und Freude. Ich liebe mich für meinen Reichtum und teile ihn mit allen, die ich liebe. Ich bin ein Geldmagnet. Ich bin ein Magnet des Geldes. Ich kann mich wirklich glücklich schätzen. Reichtum kommt auf wundersame Weise zu mir. Ich ziehe das Geld an. Geld und Liebe sind meine stetigen Begleiter. Ich bin erfolgreich in allem, was ich tue. Geld kommt mühelos zu mir, sogar während ich schlafe. Ich bin ein liebevoller, großzügiger und wohlhabender Mensch. Je mehr ich das Leben genieße, desto mehr Geld verdiene ich. Ich bin reich und erfüllt mit positiven Gefühlen, die über das Materielle hinausgehen. Mein Geldbeutel quillt über mit Geld. Ich bekomme Geld, denn es ist mehr als genug für alle da, im großzügigen Universum. Ich bin dankbar für das, was ich bereits habe und für alles, was ich jetzt erhalte. Mein Reichtum erlaubt mir, mehr Liebe zu schenken. Ich gebe und sende die Schwingung des Habens aus. Ich wurde geboren, um wohlhabend zu sein. Ich begrüße die Urquelle meines Reichtums. Ich freue mich, dass ich in jeder Hinsicht erfolgreich und wohlhabend bin. Meine positiven Geldgedanken werden wahr. Ich verwalte mein Geld mit Bedacht. Geld schafft positive Auswirkungen in meinem Leben. Ich bin sicher und habe einen Überfluss an Wohlstand. Ich bin glücklich, weil ich mir erlaube, den Reichtum anzuziehen. Alle Dinge, die ich suche, suchen jetzt nach mir. Ich habe immer genug Geld, um meine Bedürfnisse zu befriedigen. Ich sehe überall um mich herum Möglichkeiten, Wohlstand zu vermehren und zu leben. Ich bin empfänglich für die wundervollen Geschenke des Geldes. Ich erlaube dem Universum, mich mit Reichtum und Überfluss zu segnen. Der Wohlstand wird von mir angezogen. Mit jedem Tag wird mir bewusst, dass Reichtum einfacher zu erlangen ist. Jeden Tag verdiene ich mehr und mehr Geld. Wohlstand und Harmonie regieren meine Welt. Wohlstand ist Leichtigkeit. Wohlstand ist Leichtigkeit. Reichtum ist spielerisch und harmonisch. Ich bin bereit, mehr als nur einen Weg zu gehen, um die Menge an Geld in meinem Leben zu vermehren. Dank meinem unendlichen Reichtum bin ich ein herzlicher und großzügiger Mensch. Ich bin immer zur richtigen Zeit am richtigen Ort. Ich erkenne die Chancen. Die Welt ist im Überfluss und voller Freude und Wohlstand. Das Leben segnet mich mit Geld. Ich bin offen und bereit, Reichtum in all seinen Formen zu empfangen. Ich bin Herr über mein Reichtum. Ich bin großzügig und helfe anderen mit meinem Reichtum. Ich verdiene den Überfluss in meinem Leben. In jedem Bereich meines Lebens ist der Wohlstand lebendig. Ich bin ein reiches Kind eines liebevollen Universums. Ich habe die Macht, Geld anzuziehen. Geld ist in solch einem Überfluss vorhanden, dass ich es nicht nur ausgebe. Ich bin reich. Ich heiße Geld in meinem Leben willkommen. Ich bin anziehend für Geld und es ist anziehend für mich. Ich konzentriere mich darauf, reich zu werden. Ich bin der Überfluss in Person. Ich sehe überall Überfluss. Geld kommt auf wundersame Weise zu mir. Ich ziehe den Wohlstand absolut an. Ich habe eine positive Einstellung zu Geld. Ich bin offen für die besten Dinge im Leben. Ich leiste mir alles, was ich haben möchte, denn ich bin Überfluss. Ich bin von Reichtum umgeben und gesegnet. Ich empfange den Reichtum, den mir mein Leben bietet. Ich erlaube mir, Geld zu haben und die guten Dinge im Leben zu genießen. Ich lasse meine Ströme des Einkommens wachsen. Ich lege den Hebel um, der das Geld jeden Tag empfänglicher macht. Geld anzuziehen ist kinderleicht. Ich bin glücklich, weil Geld in immer größeren Mengen von vielen Quellen zu mir strömt. Ich bin reich und gesund. Ich bin der Herrscher über mein Reichtum. Ich habe die Kontrolle über meinen Wohlstand. Ich bin Wohlstand. Meine Taschen sind voller Geld. Ich bin in Frieden damit, reich zu sein. Ich werde beim Geldverdienen voll unterstützt durch das, was ich gerne tue. Geld fließt mir leicht zu. Ich habe jede Menge Geld auf meinem Konto und es geht mir finanziell prächtig. Ich bin ein Multimillionär. Ich bin jetzt frei, die Dinge zu tun, die ich liebe. Ich empfange jetzt glücklich Geld. Reichtum und Wohlstand zirkulieren in meinem Leben. Geld wird ständig von mir angezogen. Ich bin ein Magnet für Geld. Das Geld fließt in Strömen des Überflusses zu mir. Das Universum liefert mir ständig Geld. Ich kann mit großen Geldsummen umgehen. Wohlstand ist mein Geburtsrecht. Ich erlaube mir, die guten Dinge im Leben zu haben. Und ich genieße meinen Reichtum. Ich führe ein einfaches Leben. Ich habe grenzenlosen Wohlstand. Ich gehe offen auf die wundervollen Chancen zu. Ich bin aufgeweckt und voller Energie in meinem Leben. Ich erhalte jetzt Geld. Ich liebe mein glückliches Leben im Überfluss und Wohlstand. Alles und jeder erfüllt mich jetzt mit Wohlstand. Ich muss die Gesetze des Reichtums nicht unbedingt verstehen. Ich genieße und akzeptiere mein Schicksal. Ich weiß, dass die Kontinuität mein Weg am Erfolg ist. Ich bleibe an den Sachen dran. Ich weiß, dass sich alles ausgleicht. Ich bin entschlossen, Gutes in die Welt zu senden. Auf diese Weise weiß ich, dass ich Gutes zurück in mein Leben bekomme. Geld kommt über erwartete und unerwartete Ströme zu mir. Je öfter ich diese Affirmationen höre, desto reicher werde ich. Mein Einkommen wird immer größer und größer. Ich lasse das Geld für mich arbeiten. Ich ziehe das Geld an. Ich habe Glück. Ich habe viel Reichtum. Ich habe es verdient, in Wohlstand zu leben. Ich ziehe alles zu mir, ganz einfach und ohne Anstrengung. mir steht mehr als genug Geld zum Ausgeben, Teilen und Anlegen zur Verfügung. Ich habe Millionen Möglichkeiten, Geld zu empfangen. Das Universum sorgt frei für alle meine Bedürfnisse. Ich habe immer genug Geld, um meine Bedürfnisse zu befriedigen. Mein Leben ist gefüllt mit Reichtum und Wohlstand. Ich bin wohlhabend. Ich habe immer das, was ich zum jetzigen Zeitpunkt brauche. Ich liebe es, Geld zu haben. Es ist genug für alle da. Ich schaffe mir bewusst meine eigene Realität voller Reichtum. Der Wert meines Geldes wächst ständig und stetig. Ich wähle den Reichtum und Wohlstand. Ich erlaube dem Universum, mich mit großem Reichtum zu segnen. Ich liebe das Geld und das Geld liebt mich. Die Welt ist im Überfluss, voll von allem. Ich bin ein Teil des Universums und das Universum segnet mich mit Überfluss. Gelegenheiten, Geld zu erlangen, fließen mir mit Leichtigkeit zu. Ich stelle jetzt die Weichen für ein glückliches und erfolgreiches Leben. Ich führe ein Leben voller Wohlstand. In meinem Geist wurde ich als Multimillionär geboren. Es ist mein Schicksal, Reichtum und Überfluss zu leben. Ich verdiene und begrüße den finanziellen Wohlstand in meinem Leben. Je mehr ich gebe, desto mehr bekomme ich. Je mehr ich empfange, desto mehr bekomme ich. Und desto mehr gebe ich. Ich ziehe Geld aus den verschiedensten Quellen zu mir. Ich bin ein Magnet für Geld und Wohlstand. Ich liebe mich für meinen Reichtum und teile ihn mit allen, die ich liebe. Ich erlaube mir ein Leben in Fülle und Freude. Reichtum zirkuliert in meinem Leben. Reichtum kommt auf wundersame Weise zu mir. Das Universum beliefert mich auf unerwartete Wege mit Geld. Ich bin ein Geldmagnet. Ich bin ein Magnet des Geldes. Ich kann mich wirklich glücklich schätzen. Es ist mein Lebensrecht, reich zu sein. Alles und jeder erfüllt mich mit Wohlstand. Geld kommt auf neuen und unerwarteten Wegen zu mir. Reichtum kommt aus vielen und vitalen Quellen zu mir. Ich lächle jeden Tag und freue mich über meinen stetigen Reichtum. Reichtum erfüllt mich sowohl materiell als auch spirituell. Ich gebe die positiven Gefühle meines Reichtums an alles und jeden weiter. Ich bin glücklich, weil ich mir erlaube, den Reichtum anzuziehen. Geld schafft positive Auswirkungen in meinem Leben. Ich habe immer genug Geld, um meine Bedürfnisse zu befriedigen. Ich verwalte mein Geld mit Bedacht. Alle Dinge, die ich suche, suchen jetzt nach mir. Ich bin empfänglich für die wundervollen Geschenke des Geldes. Ich bin sicher und habe einen Überfluss an Wohlstand. Der Wohlstand wird von mir angezogen. Ich sehe überall um mich herum Möglichkeiten, Wohlstand zu vermehren und zu leben. Jeden Tag verdiene ich mehr und mehr Geld. Ich erlaube dem Universum, mich mit Reichtum und Überfluss zu segnen. Ich bin bereit, mehr als nur einen Weg zu gehen, um die Menge an Geld in meinem Leben zu vermehren. Wohlstand ist Leichtigkeit, Reichtum ist spielerisch und harmonisch. Mit jedem Tag wird mir bewusst, dass Reichtum einfacher zu erlangen ist. Wohlstand und Harmonie regieren meine Welt. Wohlstand und Harmonie regieren meine Welt. Ich bin erfolgreich in allem, was ich tue. Ich bin reich und erfüllt mit positiven Gefühlen, die über das Materielle hinausgehen. Geld kommt mühelos zu mir, sogar während ich schlafe. Ich bin dankbar für das, was ich bereits habe und für alles, was ich jetzt erhalte. Ich bekomme Geld, denn es ist mehr als genug für alle da, im großzügigen Universum. Meine positiven Geldgedanken werden wahr. Ich begrüße die Urquelle meines Reichtums. Ich bin ein liebevoller, großzügiger und wohlhabender Mensch. Ich freue mich, dass ich in jeder Hinsicht erfolgreich und wohlhabend bin. Ich wurde geboren, um wohlhabend zu sein. Ich gebe und sende die Schwingung des Habens aus. Mein Reichtum erlaubt mir, mehr Liebe zu schenken. Ich ziehe das Geld an. Geld und Liebe sind meine stetigen Begleiter. Dank meinem unendlichen Reichtum bin ich ein herzlicher und großzügiger Mensch. Ich empfange den Reichtum, den mir mein Leben bietet. Ich bin von Reichtum umgeben und gesegnet. Meine Taschen sind voller Geld. Ich bin der Herrscher über mein Reichtum. Ich habe die Kontrolle über meinen Wohlstand. Ich bin Wohlstand. Ich bin reich und gesund. Ich bin glücklich, weil Geld in immer größeren Mengen von vielen Quellen zu mir strömt. Geld anzuziehen ist kinderleicht. Ich lege den Hebel um, der das Geld jeden Tag empfänglicher macht. Ich leiste mir alles, was ich haben möchte, denn ich bin Überfluss. Ich bin immer zur richtigen Zeit am richtigen Ort. Ich erkenne die Chancen. Ich lasse meine Ströme des Einkommens wachsen. Ich erlaube mir, Geld zu haben und die guten Dinge im Leben zu genießen. Das Leben segnet mich mit Geld. Die Welt ist im Überfluss und voller Freude und Wohlstand. Ich bin Herr über mein Reichtum. Ich bin offen und bereit, Reichtum in all seinen Formen zu empfangen. Ich verdiene den Überfluss in meinem Leben. Ich bin großzügig und helfe anderen mit meinem Reichtum. Ich bin ein reiches Kind eines liebevollen Universums. In jedem Bereich meines Lebens ist der Wohlstand lebendig. Ich bin anziehend für Geld und es ist anziehend für mich. Geld ist in solch einem Überfluss vorhanden, dass ich es nicht nur ausgebe. Ich habe die Macht, Geld anzuziehen. Ich bin der Überfluss in Person. Ich bin reich. Ich heiße Geld in meinem Leben willkommen. Ich konzentriere mich darauf, reich zu werden. Ich ziehe den Wohlstand absolut an. Ich sehe überall Überfluss. Geld kommt auf wundersame Weise zu mir. Ich bin offen für die besten Dinge im Leben. Ich habe eine positive Einstellung zu Geld. Ich weiß, dass die Kontinuität mein Weg am Erfolg ist. Ich bleibe an den Sachen dran. Ich bin aufgeweckt und voller Energie in meinem Leben. Ich gehe offen auf die wundervollen Chancen zu. Ich habe grenzenlosen Wohlstand. Ich muss die Gesetze des Reichtums nicht unbedingt verstehen. Ich genieße und akzeptiere mein Schicksal. Alles und jeder erfüllt mich jetzt mit Wohlstand. Ich habe Glück. Ich habe viel Reichtum. Ich weiß, dass sich alles ausgleicht. Ich bin entschlossen, Gutes in die Welt zu senden. Auf diese Weise weiß ich, dass ich Gutes zurück in mein Leben bekomme. Ich erhalte jetzt Geld. Geld kommt über erwartete und unerwartete Ströme zu mir. Ich ziehe das Geld an. Je öfter ich diese Affirmationen höre, desto reicher werde ich. Mein Einkommen wird immer größer und größer. Mir steht mehr als genug Geld zum Ausgeben, Teilen und Anlegen zur Verfügung. Ich lasse das Geld für mich arbeiten. Ich liebe mein glückliches Leben im Überfluss und Wohlstand. Ich ziehe alles zu mir, ganz einfach und ohne Anstrengung. Ich habe es verdient, in Wohlstand zu leben. Ich führe ein einfaches Leben. Ich erlaube mir, die guten Dinge im Leben zu haben. Und ich genieße meinen Reichtum. Wohlstand ist mein Geburtsrecht. Ich kann mit großen Geldsummen umgehen. Das Universum liefert mir ständig Geld. Das Geld fließt in Strömen des Überflusses zu mir. Geld wird ständig von mir angezogen. Ich bin ein Magnet für Geld. Reichtum und Wohlstand zirkulieren in meinem Leben. Ich empfange jetzt glücklich Geld. Ich bin jetzt frei, die Dinge zu tun, die ich liebe. Ich bin ein Multimillionär. Ich habe jede Menge Geld auf meinem Konto. Und es geht mir finanziell prächtig. Geld fließt mir leicht zu. Ich werde beim Geldverdienen voll unterstützt durch das, was ich gerne tue. Ich bin in Frieden damit, reich zu sein. Ich habe Millionen Möglichkeiten, Geld zu empfangen. Das Universum sorgt frei für alle meine Bedürfnisse. Ich habe immer genug Geld, um meine Bedürfnisse zu befriedigen. Mein Leben ist gefüllt mit Reichtum und Wohlstand. Ich bin wohlhabend. Ich habe immer das, was ich zum jetzigen Zeitpunkt brauche. Ich liebe es, Geld zu haben. Es ist genug für alle da. Ich schaffe mir bewusst meine eigene Realität voller Reichtum. Der Wert meines Geldes wächst ständig und stetig. Ich wähle den Reichtum und Wohlstand. Ich erlaube dem Universum, mich mit großem Reichtum zu segnen. Ich liebe das Geld und das Geld liebt mich. Die Welt ist im Überfluss, voll von allem. Ich bin ein Teil des Universums und das Universum segnet mich mit Überfluss. Gelegenheiten, Geld zu erlangen, fließen mir mit Leichtigkeit zu. Ich stelle jetzt die Weichen für ein glückliches und erfolgreiches Leben. Ich führe ein Leben voller Wohlstand. In meinem Geist wurde ich als Multimillionär geboren. Es ist mein Schicksal, Reichtum und Überfluss zu leben. Ich verdiene und begrüße den finanziellen Wohlstand in meinem Leben. Je mehr ich gebe, desto mehr bekomme ich. Je mehr ich empfange, desto mehr bekomme ich. Und desto mehr gebe ich. Ich ziehe Geld aus den verschiedensten Quellen zu mir. Ich bin ein Magnet für Geld und Wohlstand. Ich liebe mich für meinen Reichtum und teile ihn mit allen, die ich liebe. Ich erlaube mir ein Leben in Fülle und Freude. Reichtum zirkuliert in meinem Leben. Reichtum kommt auf wundersame Weise zu mir. Das Universum beliefert mich auf unerwartete Wege mit Geld. Ich bin ein Geldmagnet. Ich bin ein Magnet des Geldes. Ich kann mich wirklich glücklich schätzen. Es ist mein Lebensrecht, reich zu sein. Alles und jeder erfüllt mich mit Wohlstand. Geld kommt auf neuen und unerwarteten Wegen zu mir. Reichtum kommt aus vielen und vitalen Quellen zu mir. Ich lächle jeden Tag und freue mich über meinen stetigen Reichtum. Reichtum erfüllt mich sowohl materiell als auch spirituell. Ich gebe die positiven Gefühle meines Reichtums an alles und jeden weiter. Ich bin glücklich, weil ich mir erlaube, den Reichtum anzuziehen. Geld schafft positive Auswirkungen in meinem Leben. Ich habe immer genug Geld, um meine Bedürfnisse zu befriedigen. Ich verwalte mein Geld mit Bedacht. Alle Dinge, die ich suche, suchen jetzt nach mir. Ich bin empfänglich für die wundervollen Geschenke des Geldes. Ich bin sicher und habe einen Überfluss an Wohlstand. Der Wohlstand wird von mir angezogen. Ich sehe überall um mich herum Möglichkeiten, Wohlstand zu vermehren und zu leben. Jeden Tag verdiene ich mehr und mehr Geld. Ich erlaube dem Universum, mich mit Reichtum und Überfluss zu segnen. Ich bin bereit, mehr als nur einen Weg zu gehen, um die Menge an Geld in meinem Leben zu vermehren. Wohlstand ist Leichtigkeit. Reichtum ist spielerisch und harmonisch. Mit jedem Tag wird mir bewusst, dass Reichtum einfacher zu erlangen ist. Wohlstand und Harmonie regieren meine Welt. Je mehr ich das Leben genieße, desto mehr Geld verdiene ich. Mein Geldbeutel quillt über mit Geld. Ich bin erfolgreich in allem, was ich tue. Ich bin reich und erfüllt mit positiven Gefühlen, die über das Materielle hinausgehen. Geld kommt mühelos zu mir, sogar während ich schlafe. Ich bin dankbar für das, was ich bereits habe und für alles, was ich jetzt erhalte. Ich bekomme Geld, denn es ist mehr als genug für alle da, im großzügigen Universum. Meine positiven Geldgedanken werden wahr. Ich begrüße die Urquelle meines Reichtums. Ich bin ein liebevoller, großzügiger und wohlhabender Mensch. Ich freue mich, dass ich in jeder Hinsicht erfolgreich und wohlhabend bin. Ich wurde geboren, um wohlhabend zu sein. Ich gebe und sende die Schwingung des Habens aus. Mein Reichtum erlaubt mir, mehr Liebe zu schenken. Ich ziehe das Geld an. Geld und Liebe sind meine stetigen Begleiter. Dank meinem unendlichen Reichtum bin ich ein herzlicher und großzügiger Mensch. Ich empfange den Reichtum, den mir mein Leben bietet. Ich bin von Reichtum umgeben und gesegnet. Meine Taschen sind voller Geld. Ich bin der Herrscher über mein Reichtum. Ich habe die Kontrolle über meinen Wohlstand. Ich bin Wohlstand. Ich bin reich und gesund. Ich bin glücklich, weil Geld in immer größeren Mengen von vielen Quellen zu mir strömt. Geld anzuziehen ist kinderleicht. Ich lege den Hebel um, der das Geld jeden Tag empfänglicher macht. Ich leiste mir alles, was ich haben möchte, denn ich bin Überfluss. Ich bin immer zur richtigen Zeit am richtigen Ort. Ich erkenne die Chancen. Ich lasse meine Ströme des Einkommens wachsen. Ich erlaube mir, Geld zu haben und die guten Dinge im Leben zu genießen. Das Leben segnet mich mit Geld. Die Welt ist im Überfluss und voller Freude und Wohlstand. Ich bin Herr über mein Reichtum. Ich bin offen und bereit, Reichtum in all seinen Formen zu empfangen. Ich verdiene den Überfluss in meinem Leben. Ich bin großzügig und helfe anderen mit meinem Reichtum. Ich bin ein reiches Kind eines liebevollen Universums. In jedem Bereich meines Lebens ist der Wohlstand lebendig. Ich bin anziehend für Geld und es ist anziehend für mich. Geld ist in solch einem Überfluss vorhanden, dass ich es nicht nur ausgebe. Ich habe die Macht, Geld anzuziehen. Ich bin der Überfluss in Person. Ich bin reich. Ich heiße Geld in meinem Leben willkommen. Ich konzentriere mich darauf, reich zu werden. Ich ziehe den Wohlstand absolut an. Ich sehe überall Überfluss. Geld kommt auf wundersame Weise zu mir. Ich bin offen für die besten Dinge im Leben. Ich habe eine positive Einstellung zu Geld. Ich weiß, dass die Kontinuität mein Weg am Erfolg ist. Ich bleibe an den Sachen dran. Ich bin aufgeweckt und voller Energie in meinem Leben. Ich gehe offen auf die wundervollen Chancen zu. Ich habe grenzenlosen Wohlstand. Ich muss die Gesetze des Reichtums nicht unbedingt verstehen. Ich genieße und akzeptiere mein Schicksal. Alles und jeder erfüllt mich jetzt mit Wohlstand. Ich habe Glück. Ich habe viel Reichtum. Ich weiß, dass sich alles ausgleicht. Ich bin entschlossen, Gutes in die Welt zu senden. Auf diese Weise weiß ich, dass ich Gutes zurück in mein Leben bekomme. Ich erhalte jetzt Geld. Geld kommt über erwartete und unerwartete Ströme zu mir. Ich ziehe das Geld an. Je öfter ich diese Affirmationen höre, desto reicher werde ich. Mein Einkommen wird immer größer und größer. Mir steht mehr als genug Geld zum Ausgeben, Teilen und Anlegen zur Verfügung. Ich lasse das Geld für mich arbeiten. Ich liebe mein glückliches Leben im Überfluss und Wohlstand. Ich ziehe alles zu mir, ganz einfach und ohne Anstrengung. Ich habe es verdient, in Wohlstand zu leben. Ich führe ein einfaches Leben. Ich erlaube mir, die guten Dinge im Leben zu haben. Und ich genieße meinen Reichtum. Wohlstand ist mein Geburtsrecht. Ich kann mit großen Geldsummen umgehen. Das Universum liefert mir ständig Geld. Das Geld fließt in Strömen des Überflusses zu mir. Geld wird ständig von mir angezogen. Ich bin ein Magnet für Geld. Reichtum und Wohlstand zirkulieren in meinem Leben. Ich empfange jetzt glücklich Geld. Ich bin jetzt frei, die Dinge zu tun, die ich liebe. Ich bin ein Multimillionär. Ich habe jede Menge Geld auf meinem Konto. Und es geht mir finanziell prächtig. Geld fließt mir leicht zu. Ich werde beim Geldverdienen voll unterstützt durch das, was ich gerne tue. Ich bin in Frieden damit, reich zu sein. Das Universum sorgt frei für alle meine Bedürfnisse. Ich schaffe mir bewusst meine eigene Realität voller Reichtum. Ich habe immer genug Geld, um meine Bedürfnisse zu befriedigen. Ich bin wohlhabend. Ich habe Millionen Möglichkeiten, Geld zu empfangen. Der Wert meines Geldes wächst ständig und stetig. Mein Leben ist gefüllt mit Reichtum und Wohlstand. Ich liebe es, Geld zu haben. Ich liebe es, Geld zu haben. Es ist genug für alle da. Ich habe immer das, was ich zum jetzigen Zeitpunkt brauche. Ich erlaube dem Universum, mich mit großem Reichtum zu segnen. Ich wähle den Reichtum und Wohlstand. Ich bin ein Teil des Universums und das Universum segnet mich mit Überfluss. Ich liebe das Geld und das Geld liebt mich. Die Welt ist im Überfluss, voll von allem. Gelegenheiten, Geld zu erlangen, fließen mir mit Leichtigkeit zu. Ich führe ein Leben voller Wohlstand. Ich stelle jetzt die Weichen für ein glückliches und erfolgreiches Leben. Es ist mein Schicksal, Reichtum und Überfluss zu leben. Reichtum zirkuliert in meinem Leben. In meinem Geist wurde ich als Multimillionär geboren. Ich gebe die positiven Gefühle meines Reichtums an alles und jeden weiter. Reichtum kommt aus vielen und vitalen Quellen zu mir. Geld kommt auf neuen und unerwarteten Wegen zu mir. Ich verdiene und begrüße den finanziellen Wohlstand in meinem Leben. Alles und jeder erfüllt mich mit Wohlstand. Reichtum erfüllt mich sowohl materiell als auch spirituell. Ich bin ein Magnet für Geld und Wohlstand. Ich lächle jeden Tag und freue mich über meinen stetigen Reichtum. Das Universum beliefert mich auf unerwartete Wege mit Geld. Ich ziehe Geld aus den verschiedensten Quellen zu mir. Es ist mein Lebensrecht, reich zu sein. Ich erlaube mir ein Leben in Fülle und Freude. Ich liebe mich für meinen Reichtum und teile ihn mit allen, die ich liebe. Ich bin ein Geldmagnet. Ich bin ein Geldmagnet. Ich bin ein Magnet des Geldes. Ich kann mich wirklich glücklich schätzen. Reichtum kommt auf wundersame Weise zu mir. Ich ziehe das Geld an. Geld und Liebe sind meine stetigen Begleiter. Ich bin erfolgreich in allem, was ich tue. Geld kommt mühelos zu mir, sogar während ich schlafe. Ich bin ein liebevoller, großzügiger und wohlhabender Mensch. Je mehr ich das Leben genieße, desto mehr Geld verdiene ich. Ich bin reich und erfüllt mit positiven Gefühlen, die über das Materielle hinausgehen. Mein Geldbeutel quillt über mit Geld. Ich bekomme Geld, denn es ist mehr als genug für alle da, im großzügigen Universum. Ich bin dankbar für das, was ich bereits habe und für alles, was ich jetzt erhalte. Mein Reichtum erlaubt mir, mehr Liebe zu schenken. Ich gebe und sende die Schwingung des Habens aus. Ich wurde geboren, um wohlhabend zu sein. Ich begrüße die Urquelle meines Reichtums. Ich freue mich, dass ich in jeder Hinsicht erfolgreich und wohlhabend bin. Meine positiven Geldgedanken werden wahr. Ich verwalte mein Geld mit Bedacht. Geld schafft positive Auswirkungen in meinem Leben. Ich bin sicher und habe einen Überfluss an Wohlstand. Ich bin glücklich, weil ich mir erlaube, den Reichtum anzuziehen. Alle Dinge, die ich suche, suchen jetzt nach mir. Ich habe immer genug Geld, um meine Bedürfnisse zu befriedigen. Ich sehe überall um mich herum Möglichkeiten, Wohlstand zu vermehren und zu leben. Ich bin empfänglich für die wundervollen Geschenke des Geldes. Ich erlaube dem Universum, mich mit Reichtum und Überfluss zu segnen. Der Wohlstand wird von mir angezogen. Mit jedem Tag wird mir bewusst, dass Reichtum einfacher zu erlangen ist. Jeden Tag verdiene ich mehr und mehr Geld. Wohlstand und Harmonie regieren meine Welt. Wohlstand ist Leichtigkeit. Wohlstand ist Leichtigkeit. Reichtum ist spielerisch und harmonisch. Ich bin bereit, mehr als nur einen Weg zu gehen, um die Menge an Geld in meinem Leben zu vermehren. Dank meinem unendlichen Reichtum bin ich ein herzlicher und großzügiger Mensch. Ich bin immer zur richtigen Zeit am richtigen Ort. Ich erkenne die Chancen. Die Welt ist im Überfluss und voller Freude und Wohlstand. Das Leben segnet mich mit Geld. Ich bin offen und bereit, Reichtum in all seinen Formen zu empfangen. Ich bin Herr über mein Reichtum. Ich bin großzügig und helfe anderen mit meinem Reichtum. Ich verdiene den Überfluss in meinem Leben. In jedem Bereich meines Lebens ist der Wohlstand lebendig. Ich bin ein reiches Kind eines liebevollen Universums. Ich habe die Macht, Geld anzuziehen. Geld ist in solch einem Überfluss vorhanden, dass ich es nicht nur ausgebe. Ich bin reich. Ich heiße Geld in meinem Leben willkommen. Ich bin anziehend für Geld und es ist anziehend für mich. Ich konzentriere mich darauf, reich zu werden. Ich bin der Überfluss in Person. Ich sehe überall Überfluss. Geld kommt auf wundersame Weise zu mir. Ich ziehe den Wohlstand absolut an. Ich habe eine positive Einstellung zu Geld. Ich bin offen für die besten Dinge im Leben. Ich leiste mir alles, was ich haben möchte, denn ich bin Überfluss. Ich bin von Reichtum umgeben und gesegnet. Ich empfange den Reichtum, den mir mein Leben bietet. Ich erlaube mir, Geld zu haben und die guten Dinge im Leben zu genießen. Ich lasse meine Ströme des Einkommens wachsen. Ich lege den Hebel um, der das Geld jeden Tag empfänglicher macht. Geld anzuziehen ist kinderleicht. Ich bin glücklich, weil Geld in immer größeren Mengen von vielen Quellen zu mir strömt. Ich bin reich und gesund. Ich bin der Herrscher über mein Reichtum. Ich habe die Kontrolle über meinen Wohlstand. Ich bin Wohlstand. Meine Taschen sind voller Geld. Ich bin in Frieden damit, reich zu sein. Ich werde beim Geldverdienen voll unterstützt durch das, was ich gerne tue. Geld fließt mir leicht zu. Ich habe jede Menge Geld auf meinem Konto und es geht mir finanziell prächtig. Ich bin ein Multimillionär. Ich bin jetzt frei, die Dinge zu tun, die ich liebe. Ich empfange jetzt glücklich Geld. Reichtum und Wohlstand zirkulieren in meinem Leben. Geld wird ständig von mir angezogen. Ich bin ein Magnet für Geld. Das Geld fließt in Strömen des Überflusses zu mir. Das Universum liefert mir ständig Geld. Ich kann mit großen Geldsummen umgehen. Wohlstand ist mein Geburtsrecht. Ich erlaube mir, die guten Dinge im Leben zu haben. Und ich genieße meinen Reichtum. Ich führe ein einfaches Leben. Ich habe grenzenlosen Wohlstand. Ich gehe offen auf die wundervollen Chancen zu. Ich bin aufgeweckt und voller Energie in meinem Leben. Ich erhalte jetzt Geld. Ich liebe mein glückliches Leben im Überfluss und Wohlstand. Alles und jeder erfüllt mich jetzt mit Wohlstand. Ich muss die Gesetze des Reichtums nicht unbedingt verstehen. Ich genieße und akzeptiere mein Schicksal. Ich weiß, dass die Kontinuität mein Weg am Erfolg ist. Ich bleibe an den Sachen dran. Ich weiß, dass sich alles ausgleicht. Ich bin entschlossen, Gutes in die Welt zu senden. Auf diese Weise weiß ich, dass ich Gutes zurück in mein Leben bekomme. Geld kommt über erwartete und unerwartete Ströme zu mir. Ich feuere aber auch, dass ich anfangen werde . Je öfter ich diese Affirmationen höre, desto reicher werde ich. Vielen Dank. Vielen Dank. Hier und hier kannst du mehr Videos finden, die dir vielleicht gefallen könnten. Und hier kannst du den Kanal abonnieren, um kein weiteres Video zu verpassen.